Es ist alles in die Luft drin. Soll der Haargummi tun? Ja. Hast du das jetzt... Wo ist er? Weh, du hast es wirklich gemacht? Ja. Freunde, ich bin wieder mal da mit dem Jansen. Hi. Peace. Was machen wir jetzt, Jansen? Wir haben hier das Schäleli mit Fragen und da hat es sehr sexuelle Fragen drin und auch normale. Ich glaube nicht. Das Spiel heisst Wahrheit oder Trinken. Ist obvious, drum. Ja, gut, ich fange an. Schere, Stein, Papier, der Verlierer nimmt einen Schluck. Okay, ja, starten wir so. Ja, fair, okay. Wie machen wir so mit Schere, Stein, Papier und Zeig oder so mit Fechten? Fechten? Was? Schere, Stein, Papier. Okay. Muss ich jetzt anfangen? Nein, du musst trinken. Wir haben noch keinen Alkohol gehabt, wir sind einfach nur müde. Ist geil. Nee. Ja, jetzt bist eigentlich du dran, schön, dass ich gar keine Frage gestellt habe. Ein komischer Fetisch. Das sind wahrscheinlich so Strümpfe, so Strapsen-Type-Beat. Das ist nice. Jungs, Support jetzt und in den Kommentaren gefragt. Was findest du an der anderen Familie nervig? Ja, eigentlich egal, was ich jetzt sage, es ist eh gemein. Aber schau deine Familie meine Videos. Mein kleiner Bruder, der schaut sie wahrscheinlich schon. Dein Bruder ist 4 und der schaut das Video. Ja, safe. Ja, ich würde sagen, ich sippe, weil das ist eine gemeine Frage. Cheers, Freunde. Ich habe nichts gegessen vorher, so stupid. Ich vertrage es schon nicht. Was ist dein Kontostand? Ich kann nur sagen, ich habe in der letzten Zeit viele Ausgaben gehabt. Musikvideo zahlt sich nicht von allein. Aber jetzt auf dem Konto habe ich, glaube ich, noch so 3.000-4.000 Stutz. Stabil? Stabil. Stabil. Wie viel hast du auf dem Konto? Mehr. Was findest du am Gegenüber hässlich? Nein, John, das ist voll die gemeine Frage. Wir haben nur Fragen aufgeschrieben, die man trinken kann. Dein Bauchnabel. Sein Bauchnabel ist so hässlich. Der macht gar keinen Sinn. Es ist einfach ein Krater. Es macht keinen Sinn. Was für ein Krater? Krater? Es ist eben ein perfekter, Nein. So ein schön glatter. Wieso bist du ein guter Partner? Jetzt komm. Wow, das ist so voll die Selbstlorbeeren-Scheiße. Ich glaube, ich bin ein guter Partner, weil ich bin empathisch vielleicht so etwas, so einfühlsam. Nein, er ist wirklich grundsätzlich ein sehr guter Zuhörer. Du machst das gut. Wer ist nachhaltiger? Oh, da gibt es Diskussion, ich sag's dir. Ich. Begründung? Ich esse kein Fleisch. Ich schaue grundsätzlich eigentlich immer ein bisschen drauf. Ich vermeide zu fliegen. Also wenn wir irgendwo hergehen, dann bin ich immer die, die so ein bisschen nach Lösungen sucht, wie man das Fliegen umgehen kann. Ich schaue, dass ich möglichst wenig Abfall mache. Ja, aber ich bin jetzt auch nicht perfekt. Aber wenn von uns zwei, dann glaube ich eher ich. Aber wenn du aufs ganze Leben beziehst, vielleicht sogar eher du, weil du vor allem nachhaltig aufgewachsen bist. Wirst du agreeen? Ich tue da einfach gar nichts hinzufügen und lasse deine Meinung da mal so im Raum stehen. Was ist der schlimmste Ort, wo ihr je Sex gehabt? Bro, du kannst das nicht droppen. Du nimmst den Schluck jetzt, Can. Nein, das können wir nicht sagen. Den Moment wollte ich nie haben auf YouTube. Was ist lustig? Ich bin übermüdet und der Alkohol hinter schon jetzt. Wie oft habt ihr Sex? Soll ich das beantworten? Ja. Geht's eigentlich jemand an? Nein. Ich sippe auf unsere Privatsphäre. Auf unsere Privatsphäre, den finde ich sehr gut. Geil, ist super. Wie war das erste Mal mit dem Gegenüber gewesen? Das ist ein klassischer Fall für «Ich fülle mich ab». Autsch. Also ich habe es schön gefunden. Hättest du einfach so beantworten. Also ich habe unser erstes Mal schön gefunden. Ja. Wann hast du deinen letzten Orgasmus gehabt? Gestern? Insider, er ist nicht von mir. Das macht Sinn. Was war am Ex, an der Ex besser gewesen? Ich würde sagen, eigentlich alles. Oh. Nein, tatsächlich, ganz ehrlich, nichts. Oh, das ist süß. Hi, Ex. Spaß. Shots fired, Alter. Aber okay. Ich spüre, glaube ich, den Alkohol auch schon damn krass, Alter, Maschallah. Wer hat in der Beziehung die Hose an? Das ist eine ganz klare Sache, oder? Findest du, das ist eine klare Sache? Wir beide? Ja, ich finde schon auch. Also am Anfang von der Beziehung habe ich das Gefühl, schon eher du. Er ist mit 18 ausgezogen und ich habe ihn mit 17 kennengelernt und ich bin mit 17, also ich bin hinter dem Mond auf anderen Welten gewesen. Eigentlich beide gleichermaßen. Ja, ist das jetzt deine Antwort so gewesen? Okay. Wer gibt mehr Geld aus? Ich gehe viel in die Ferien, ich gehe viel shoppen, ich gebe viel Geld für Essen aus, ich will immer Essen bestellen und du hast keinen Bock, du willst etwas kochen und ich sage nein. Wie was gibst du eigentlich Geld aus? Also ich glaube, wenn man so vom normalen Verbrauchsstand ausgehen würde, ich sagen, du so im Leben. Ich würde sagen, wir geben beide viel Geld aus, darum auf das. Zip. Tornado! Warum trinken wir? Weil es cool ist. Der Tornado wird entzündet. Mit was bin ich zusammen? Jetzt ist alles in die Luft drin. Es hittet so hart. Meine lieben Freunde, die letzte Frage. Wo kommt der Böck an? Ich weiss, das ist ein bisschen disgusting jetzt, aber wie das Zettel wird er einfach weggespammt aus den Hüften. Freunde, das war gewesen mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, gebt ein Like. Vergesst nicht, mich zu abonnieren, weil ich mache täglich YouTube-Videos und das ist mega cool. Und darum würde ich sagen, cheers aufs WC-Wasser. Wenn du schmeckst, schmeckt es wirklich nach WC. Schmeckt mal, es schmeckt wirklich nach WC. Also so schmeckt meins WC.